Hallo, guten Morgen. Ich bin Not. Gerne lernen wir Deutsch. Den Besayer die Website German.net. Improve your German grammar with our free interactive exercises. Test your knowledge of tenses, cases, and conjugations, whether you are a beginner or an advanced learner. Exercises. Already. Sentence construction. Subordinate clause 100% pairs. Plural singular. Does or does. Does or does. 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 Does is an article. Does. Does ตัวนี้เป็น article เป็นคำนำหน้าคำนาม It is also used as a relative pronoun นอกจากนี้ก็ใช้เป็น pronoun ได้ด้วยนะ For example, das Buch liegt am Sofa หนังสืออยู่บนโซฟา In this sentence, das is used an article ในประโยคนี้ does เป็น article นะเป็นคำนำหน้า noun the book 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 เป็นคำนามเพศกลาง In the sentence, das Buch das du liest gehört meiner Freundin das Buch das du liest หนังสือที่คุณอ่านนะเป็นของเพื่อนของฉันเพื่อนผู้หญิงของฉันนะ Here das is used as a relative pronoun ส่วน das ในตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็น pronoun นั่นเองทำหน้าที่เป็น pronoun แทน คำนามนั่นเอง pronoun คือคำสรรพนามคำสรรพนามเป็นคำใช้แทนคำนาม das Buch เนี่ยเป็นคำนามใช่ไหม das ตัวนี้ article ส่วน das du liest เรื่องที่คุณอ่านอยู่เนี่ยก็เลยเป็นสรรพนามนั่นเอง das ตัวนี้ das Buch das du liest gehört meiner Freundin Das is subordinating conjunction ส่วน das is สองตัวเนี่ยจะเป็น conjunction แบบ subordinate It's used after the main clause ใช้หลังจากมีประโยคหลักแล้วมีประโยคหลักอยู่ It is the English equivalent of that Das is สองตัวนี้ก็คือ that นั่นเองในภาษาอังกฤษนะAs in, I told my friend that I would meet her. ฉันบอกเพื่อนฉันว่าฉันจะพบเธอ In German, for example, one word would use das as follows. Ich denke, dass du Hunger hast. ฉันคิดว่าคุณหิวไหมในภาษาอังกฤษมันก็จะง่าย I think that you are hungry ฉันคิดว่าคุณกำลังหิวนะ Ich denke dass du Hunger hast In the following multiple choice exercises you are required to choose does
ist ในแบบฝึกหัดนี้จะมีให้เลือกนะว่าเราจะเลือก does ที่เป็น article does ที่เป็น subordinate conjunction เป็นสองตัวใช่ไหมกับ does ที่เป็น pronoun relative pronoun get started example นะ example Weißt du, dass ich ein neues Auto gekauft habe? Do you know that? Do you know that I bought a new car? คุณรู้ไหมว่าฉันซื้อรถคันใหม่ Ich hoffe ฉันหวังว่า das isn't good Schmidt das isn't เป็น article ตัวนี้ that isn't article Ich hoffe das isn't gut Schmidt Ich denke dass diese Antwort richtig ist. Unser Haus ist das auf dem Berg steht. บ้านของเราอยู่ที่นั่นไอ้ที่หลังที่อยู่ตั้งอยู่บนภูเขา Meine Mutter weiß, dass ich sie lieb habe. Ja. Das schnellste Auto der Welt. Was für ein schönes Feuerwerk. Ich kann kaum glauben, dass ich das erlaubt dass ich das erlaubt dürfe. Wer weiß, dass London die Hauptstadt Englands ist. Ich kann mir vorstellen, dass ich solche wer ist das? นั่นคือใคร Das ist der Bruder meine Mutter dass London eine große Stadt ist, weiß jeder, aber nicht jeder weiß, dass London eine große Stadt ist, weiß jeder, aber nicht jeder weiß das. Bildung ist wichtig für das Leben von morgen. Ich habe gehört, dass das Wetter morgen besser wird. Dass Anna meine Schwester ist. Meine Eltern gekauft, deshalb das am
schönsten woher weißt du, Freude, woher weißt du, und Pronomen beginnen, dass dich einfreunde. Ich freue mich, dass morgen wieder die Schule beginnt. Ich freue mich. I am pleased, dass morgen wieder schön. Und du gehst hoch. Schön. Oh. %. Unser Haus ist das Solution das. Das ist das. Das ich Deutsche immer verstehen kann. Wer ist das? Das London eine große Stadt weiß. Jeder, aber nicht jeder weiß, dass London schön berühmt. Das bin Artikel, bin Pronoun. Ben Subordinate Conjunction. Woher weißt du, dass dich Subordinate Conjunction man darf main crossด้วยดู main cross ด้วย Ich freue mich main cross ด้วย 16 Have a wonderful day โอ้ยถึงดินนะคะเอาไว้ได้สิ